In jeder Folge von Na Bum Wum steigern wir die Beweisführung, dass es beim Tod von Vivian Karina nur Mord und kein Suizid sein konnte. Damit zeigen wir aber auch auf, wie unfähig, inkompetent und unwillig oder schlicht schlecht ausgebildet diese Polizeikommission war. Aber auch, dass die Bezirksanwältin und die danach mit Paragraph 35c Staatsanwaltschaftsgesetz herumwerfenden Staatsanwälte und Innen sichtlich mit derartigen Fällen des Todes überfordert sind. Schlicht überhaupt keine Ahnung von grundgerichtsmedizinischen Fakten haben, um einen derartigen Sachverhalt mit nötiger Sorgfalt zu behandeln. Falls das Innenministerium bzw. die Polizei und das Justizministerium bzw. die Staatsanwaltschaft Wien diesen Film ansehen, dann sollten alle genau hinsehen, was hier für unfähige Polizisten tätig waren und wie ignorant jene Verantwortlichen in der Staatsanwaltschaft Wien noch immer sind, obwohl der permanente Hinweis auf Genickbruch alleine schon genügt hätte, weil so an Ort und Stelle und wie die Situation war, ein Suizid nie möglich ist. Sie alle gewinnen von der Wahrscheinlichkeit her vorher im Lotto. Also, in dieser 4. Folge werden wir einmal ein Kriminalrätsel in den Raum stellen. Es geht fast nur um die Reckstange und die eigenartigen Risse und sonstig aufschlussreiche Spuren, welche niemals durch jemanden verursacht werden konnten, die sich unter diesen Voraussetzungen durch Strangulation das Leben bei 55 Kilo Körpergewicht nehmen will und dabei noch mit den Füßen am Boden abgestützt aufgefunden wird, wie es bei Vivian Karina der Fall war. Wir werden dieses Rätsel in der nächsten Folge durch kriminaltechnische Beweisführung auflösen. Na bum bum, stürzen wir uns ins Rätsel. Hier sehen Sie die Reckstange 4 Monate danach, welche mit einem angenehm gepolsterten Schaumstoffgummi überzogen ist, damit sich Herr und Frau Österreicherin bei den Klimmzügen fürs Fitsein oder beim Hin- und Herschwingen keine unangenehmen Schwielen holen. Der Hersteller beschreibt die Eigenschaft in etwa so: türschonender Mechanismus mit rutschfestem Silikon, etwa 400 Kilogramm belastbar. Die vollverkleideten Griffe sicher und bequem bis 270 Kilogramm reißfest. Die Oberfläche ist mit hochdichtem Schaumstoff überzogen, der langlebig und rutschfest ist und verhindert effektiv Schwielen und minimiert die Handermüdung. Wie wir gut sehen können, weist aber dieser Spezialschaumstoff und Gummi eigenartige Risse auf, welche mit Sicherheit laut Vivian Karinas Lebensgefährte Mitte Jänner sicher noch nicht vorhanden waren. Der Seite bitte. Also auf alle Fälle sieht man, dass das gebrochen ist. War das schon mal früher gebrochen? Nein. Nicht. Und die Spuren, diese Cuts drinnen waren auch nicht drin. Die Cuts, ja, okay, das wollte ich wissen. Und sie ist auch niedriger gehangen. Niedriger gehangen? Ja. Man sieht am Rahmen auch die Abdrücke von der früheren. Aha, ja, stimmt. Und der Vater war 4 Tage vor Vivian Karinas Tod in der Wohnung und ist sich ganz sicher, dass diese niemals so schief hing. Aber ob diese schon höher als früher befestigt war, das kann er nicht beantworten. Jetzt sehen wir uns einmal 2 Polizeifotos vom 30. April an. Diese sind allgemein sehr schlecht, nicht nur, weil es sich hier um die Fotos des wiederfotografierten Akts der Staatsanwaltschaft handelt, sondern auch, weil diese generell schlecht von der Qualität, aber auch von dem, was diese herzeigen, sind. Kriminaltechnisch fast wertlos. Wir müssen schon sehr genau hinsehen, doch mit Aufhellung und Vergrößerung können wir etwas sehr Wichtiges erkennen, denn nach der Abnahme des Schals und des Riemens durch die Polizei sehen wir neben diesen Spuren auch die Risse und ganz schwer zu erkennen eigenartige Spuren unter dem Schal. Schauen wir uns einmal diese gepolsterte Stange 4 Tage nach den Polizeifotos genauer fotografiert an. Woher kommen diese Risse bzw. diese eigenartigen Spuren, welche sich unter dem Schal befanden? Und jetzt schauen wir uns diesen Bereich vergrößert im Detail an, wobei wir hier die Fotos mit speziellen Verfahren nachbearbeitet haben, damit diese eigenartigen Spuren so gut als möglich in den Vordergrund treten, was durch eine spezielle Farbfilterung und dann noch durch monochromatische Umwandlung sichtbar wird. Was können wir erkennen und im Zusammenhang mit den Polizeifotos aussagen? Der Riemen, im Polizeifoto ausgemessen, hat etwa eine Breite von 2 bis 2,3 cm und hinterließ einen nachvollziehbar deutlichen Abdruck. Im 4 Tage später gemachten und dann speziell bearbeiteten Foto können wir aber sehr gut eine seitwärts verlaufende, aber verwischte Riemenspur als Verformung des Materials und einen massiven Riss erkennen. Beides ist vermutlich beim Verrutschen bzw. darüberrutschen entstanden, weil möglicherweise die Stange auf der einen Seite im Türrahmen abrutschte.
Daher verrutschte bei diesem starken Zug durch die Schwerkraft und das Gewicht von Vivian auch der Riemen und durch das Hochziehen des Körpers. So wäre es möglich, dass auf der schiefen Stange der Riemen dann in die Endposition verrutschte, wo dieser dann fixiert wurde. Und ganz wichtig ist das Fakt, dass am Riemen weiter unterhalb der Reckstange eine lange Verjüngung zu sehen ist, bis das Material fast nur mehr einem Strich gleicht. Wie ist das möglich? Beziehungsweise war es kein Ledergürtel, sondern ein Kunststoffgürtel? Dann können wir im oberen Bereich einen weichen verlaufenden Rand erkennen. Dort, wo sich am Polizeifoto von der anderen Seite fotografiert, der etwa 5 bis 5,5 cm breite Schal befand, welcher dann wie mit einem Krawattenknoten befestigt war. Aus der empirischen Erfahrung her, beziehungsweise durch die Physik, wäre zu erwarten, dass sich so eine breite und weiche Auflagefläche bei großem Druck auf einer derartigen Oberfläche, wie es die Reckstange aufweist, relativ gleichmäßig verteilen würde. An den Rändern entsteht vielleicht ein etwas stärker abfallender Rand, wie in der Vergrößerung sichtbar, müsste aber dann eine relativ gleichmäßige und sehr seichte Vertiefung hinterlassen. Außerdem ist auch eigen, wie im Polizeifoto sichtbar, dass der Schal nach dem Knoten sehr breit wird, was wieder ein eigenartiges Materialverhalten darstellt und völlig wieder der Empirik bzw. der üblich zu erwartenden Physik ist, wie sich der Schal unter dem Zug des mindestens halben Körpergewichts verhält. Aber was können wir im Bereich des Schals erkennen? Mehrere stark abgegrenzte und relativ tiefe Spuren, welche sich direkt unterhalb der Position des Schals befinden. Und auch hier sind gleich mehrere Risse, wieder mit einem Verlauf, als wäre hier etwas verrutscht und hatte er den Schaumstoff-Gummiüberzug stark deformiert. Wie kann sich ein derartiger Überzug, welcher für mehr als das 5-fache Gewicht von Vivian Carina ausgelegt ist, sich derart verformen und sogar reißen? Da diese Spuren kreuzweise vorhanden sind und sich darunter extreme Risse befinden, konnte auch eine doch schon sehr schlüssige Hypothese formuliert werden, wie Vivian Carina dort hinaufgezogen und so hingehangen wurde, damit es wie Suizid aussah. Und mit dieser Hypothese kann auch schon sehr sicher erklärt werden, wie ein Genickbruch bei der schon entweder bewusstlosen oder auf dem Bauch liegenden Toten möglich wurde. Diese Hypothese werden wir in der nächsten Woche zusammen mit der Auflösung des Rätsels bekannt geben. Damit wir die relevanten Fakten besser vermitteln, zeigen wir hier Vivian Carinas Nachbarin. Wir kennen diese aus der letzten Folge. Sie ist etwa 2 cm kleiner als Vivian, also 163 cm, aber wiegt wie Vivian etwa 55 Kilogramm. Aufgrund der Ausmessung der Polizeifotos befand sich Vivians Kopf etwa 10 bis 12 cm tiefer, also hätte sie beim Suizid in den Knien stehen müssen. Und wenn sie sich dann in die, ich betone, 2 Strangmittel gepresst hätte, dann wären die Füße mit den Fußsohlen am Boden aufgelegen. Nein, diese berührten den Boden völlig eigenartig mit der Oberseite der Füße, wobei die Haltung eines Fußes sogar spitz wie bei einem Knicks war. Auch ein Hinweis, dass sie aus der Bauchlage hochgezogen wurde. Wäre sie etwa die möglichen 30 bis 35 cm hochgesprungen, um sich dann bei einem angezogenen Unterschenkel in die beiden Strangmittel zu stürzen, dann wäre sie trotzdem sehr sicher mit der Sohle auf dem Boden aufgekommen, weil die Anatomie und das autonome Nervensystem eher nur so arbeiten. Und die Füße hätten durch den Bodenkontakt die wirkende Kraft auf den Hals und Kopf extrem reduziert. Wie wir es theoretisch auch immer durchspielten, ein Genickbruch ist aus der mindestens 150 Jahre langen Erfahrung des Erhängens ohnehin nicht möglich. Da hätte sie schon mindestens 1,5 Meter fallen müssen und hätte niemals mit den Füßen den Boden berühren dürfen. Daher kann das auch nicht physikalisch von den notwendigen Kräften her und auch nicht mathematisch berechnet werden, weil die maximale Beschleunigung und dann die abrupte Abbremsung nie derartige notwendige Kräfte freisetzen konnte, damit ein so junges Genick brechen kann. Und wie hätte bei diesem von der Polizei so schlüssig beschriebenen Suizid der Riemen derart verrutschen können, dass sich dieser dann nach außen driftend an der Endposition perfekt gleichmäßig über der Stange und den Überzug fixierte. Von der Physik her, Vektorrichtung mit Kräften und Schwerkraft, hätte diese in Richtung Schal wandern müssen, beziehungsweise weil die Stange genau auf dieser Seite im Türrahmen abrutschte. Logisch gedacht hätte der Schal eher zum Riemen wandern müssen. Nichts davon war der Fall, aber
oder wir haben seltsame Vertiefungen unter dem Schal, welche eher von einem Seil stammen dürften. Aber um das Rätsel von unserer Seite her und von der Kriminaltechnik nachvollziehbar und wiederholbar lösen zu können, werden wir folgende Versuchsanordnung machen, um wichtige Fragen zu klären. Und das filmen wir dann mit einer Kamera. Hier noch einmal die wesentlichen Fragen. Woher kommen diese Risse bzw. diese eigenartigen Spuren, welche sich unter dem Schal befanden? Das Fakt, dass am Riemen weiter unterhalb der Reckstange eine lange Verjüngung zu sehen ist, bis das Material fast nur mehr einem Strich gleicht, wie ist das möglich? Beziehungsweise war es kein Ledergürtel, sondern ein Kunststoffgürtel? Wie kann ein derartiger Überzug, welcher fast für das 4-fache Gewicht von Vivian Carina ausgelegt ist, sich derart verformen und sogar reißen? Wie hätte bei diesem von der Polizei so schlüssig beschriebenen Suizid der Riemen derart verrutschen können, dass sich dieser dann nach außen driftend an der Endposition perfekt gleichmäßig über der Stange und dem Überzug fixierte? Und eine wesentliche Frage ist, wie sich ein Leder- oder Kunstledergürtel im Vergleich zu einem üblichen Schal unter selbem Gewicht dehnen, da beide Strangmarken laut Polizeiärztin vorhanden waren. Na bum bum!